Hallo und willkommen zu diesem YouTube-Video von mir. Ja, ihr wisst natürlich, dass ich eigentlich vorhatte, jeden Tag 2 Videos zu machen. Dazu bin ich jetzt aber leider nicht gekommen. Es tut mir sehr leid. Aber ich habe das jetzt anders gemacht. Ich mache halt manchmal montags, manchmal mittwochs und manchmal sonntags oder auch vielleicht auch manchmal Samstag, aber sonst eigentlich nur 3 oder 4 Mal die Woche. Und jetzt kommen wir als erstes zu den Grüßungen. Ich grüße Kimmy's World. Sonst habe ich eigentlich niemanden zum Grüßen. Naja, wenn ihr beim nächsten Mal gegrüßt werden wollt, seid einfach der allererste Kommentar oder ich suche mir einfach noch welche raus. Ja, jetzt kommen wir aber zum Thema. Und zwar das hier. Das sieht irgendwie aus wie Zuckerwatte. Es ist aber Schleim. Ich weiß, also falls jetzt manche denken, dass ich... Okay, ich gucke Disney-Filme, das gebe ich zu, aber ich glaube, fast jeder hat sicherlich schon Disney-Filme geguckt. Aber ich möchte jetzt nicht cool klingen oder so, aber ich hasse das hier wirklich. Ich habe jetzt gerade den Namen vergessen, nun ja, aber ich hasse das wirklich. Also, das ist einfach nur in der Verpackung, aber es ist halt ganz normaler Schleim, ne? Jetzt, naja, ich glaube, das wäre jeder drauf gekommen. Naja, der sieht jetzt so aus, gerade und ja. Ich kann ihn euch. Alter Schwede. Wartet mal ganz kurz, ich mache mal eine andere Position für euch. So, ich glaube, diese Position ist ein bisschen besser für euch. Ja. Naja, er ist sehr cool. Ja. Ich hoffe, ihr seht ihn gerade. Und das Beste an diesem Schleim ist, er riecht neutral. Nun ja, wartet mal ganz kurz, ich habe Durst. Ich weiß, vielleicht hassen manche Leute diese Unterbrechungen, aber ich kann nichts dafür und ich kann ja nicht mit einem Video was trinken, denn ich mag so etwas nicht. Da mache ich lieber eine Unterbrechung. Und falls ihr euch jetzt denkt, diese Augenbrauen hat meine Cousine gemacht, die ich auch gegrüßt habe. Ja, jetzt kommen wir weiter zum Video. Dieser Schleim ist der Schleim. Man kann ihn auch dazu. Ich mache mal lieber meine Arme hoch, nicht dass der Rahmen im Stoff kommt. Und außerdem, ich glaube, die meisten denken nicht, dass ich irgendwann mal mit einer Kamera aufnehmen werde. Werde ich aber. Und zwar, vielleicht ich möchte mir nächstes Weihnachten eine YouTube-Kamera wünschen. Und ja. Wartet mal ganz kurz, ich muss einfach mal was machen. Ich musste gerade meiner Mutter sagen, dass sie halt ein bisschen leiser in meinem Video sein soll, denn sie möchte halt nicht auf YouTube gesetzt werden oder so, ne? Ist ja klar. Und das gleiche muss ich jetzt auch nochmal meinem Vater sagen. So habe ich jetzt gemacht. Ich wollte euch was zeigen, nicht im Kopf. Na, es könnte sein, dass manchmal Stimmen auftreten. Also man kann ihn gut ziehen, weil es ist auch schon richtig schwer, denn er ist... warte, wir sind... Ja, es ist so schwer. Hey, YouTube, nice. Ja, es ist so schwer. Ich habe gerade vergessen, wie man es formuliert. Bezeichne mich jetzt bitte nicht als dumm oder so, ne? Ja. Apropos, meine Cousine könnte ja eigentlich auch davon ein Video machen, wenn sie will. Ja. Ja.
Mich würde es freuen, wenn manche Leute mal in den Kommentaren was schreiben. Weil in manchen Videos sind einfach null Kommentare. Also ihr könnt Kommentare schreiben, damit ich welche lesen kann. Damit mir nicht langweilig ist. Und dann habe ich mehr Leute zum Grüßen. Und ich hoffe, dass irgendwann mal mein Kanal groß rauskommt. Also ich vermute nicht, dass das so wird, aber ich hoffe es. Weil darüber wäre ich sehr fröhlich. Und da ist gerade Schleim weggespritzt. Oh, Alter. Ach ja! Ich könnte auch manchmal was in der Infobox schreiben, oder? Dann schreibe ich in der Infobox, wo ich diesen Schleim gekauft habe. Stand das da, wo ich euch das gezeigt habe? Nope. Weil dann bräuchte ich euch das gar nicht in der Infobox hinzuschreiben, den ich habe. Denn ich möchte auch manchmal was in der Infobox schreiben, weil, ja, ich weiß, manche Leute würden das jetzt als dumm bezeichnen oder so. Nun ja, das war's jetzt eigentlich von meinem Video. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Lasst ein Like da, lasst ein Abo da, schreibt es in die Kommentare, macht Hashtag Unicorn Slime in die Kommentare und ciao!